Und hey Leute, Bardo hier. Willkommen zurück zu Happy Wheels. Habe ich ewig nicht mehr gespielt. Habe ich richtig viel Bock. Weil vor allem sind ganz viele neue Level dazu gekommen. 2 Euro. Okay, machen wir das. Äh. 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 Ich muss überle- Hä? Wieso machen die noch so eine traurige Backstory dahinter? Wieso ist das? Ich struggle. Ich-ich werde strugglen. Ich werde strugglen, um mich zu befreien. Ich werde strugglen. Oh nein, mein Ass. Mein Ass ist explodiert. Scheiß Spiel. Ich kann das Level nicht. Ich kann mich nicht rausführen. Goodbye Happy Wheels. I've graded everything from Dragons to blablabla. Oh, das ist eine Abschiedsmap von einem, der keinen Bock mehr hat weiterzumachen. Von Wheelchair Guy. Oh krass. Dann ist das wahrscheinlich ein Manifest am Video. Yo. Wie krass das aussieht. Oh krass. Ich mach' ne Lok. Muss ich da stehen bleiben? Ne. Ich fahr' einfach fahren. Okay. Alter. Also der holt echt alles das Happy Wheels aus. Guck mal, wie geil das aussieht. Hier unten ist ein Fuchs. Oder... Soll ein Fuchs wahrscheinlich sein, oder? Oder eine Hyäne? Ich fahr' einfach mal. Ich fahr' einfach mal. Mal gucken. Krass. Hallo everyone. Über die letzten Jahre... Ok cool. Ja ist das der erste Film für mich, diese bescheuerten Last Break Dinger finde ich super. Yoga! Kind! Nein nicht runterfallen, wir machen Frühsport. Ah! Da! Ah ich bin auch hintergefallen. Sohn, sohn, helf mir auf. He! He! Let´s do it! Last Bricks sind aber nie schwer oder? Im Grunde brauchst du nur einfach Geduld und dann wärst du halt ein paar mal gegen. Sehr schön, okay Good job Level 2 Oh Gott Die Spinning-Dinger Oh Gott, ein großes Spinning-Ding Oh nein, mein Kind hat ein Arm verloren Ist egal, damit kann er immer noch angeben in der Schule Very hard Ich hab auch ein Arm verloren Geschafft Na gut Wieso sind so richtig viele beschissene Level hier drin in dieser Woche? Bottle 1 sind die Dinger, die mir meistens Spaß machen, ehrlich gesagt Okay, be careful Ja, okay Okay, Mom Be careful, ich pass auf unseren Sohn auf Pass auf Unser Sohn Unseren Sohn geht's gut Oh, er ist tot Tschüss, Mom Ja Nein Ja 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 Yes Geschafft Santa's Adventure Okay Zeit für Santa Claus Oh, was ist da? Antwink, Happy Town Okay Oh, alle Geschenke verloren Ich hab jetzt kein Geschenk mehr Das ist awesome I think Oh Oh, oh, oh Er hat noch ein Fuß mit dem Kämpfer Ich bin drin Ich bin im Haus Yes Der Schenke überbracht Ich weiß nicht, was ich mit meinen Armen gerade gemacht habe Yeah Super Okay Okay Yes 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 Am letzten einfach so richtig schlecht runtergefallen Mit so einem Ding Yes Warte, ich hab meinen Motor verloren Warte, doch Yes I made it Wir haben es geschafft, Leute Und er fällt noch in den Tod Und das würde ich sagen, war die Folge Happy Wheels Fand ich wieder ganz lustig, mal zwischendurch mal wieder Happy Wheels zu spielen Habe ich lange nicht mehr gemacht War wieder ganz lustig Und dann würde ich mal sagen, Leute Dann sehen wir uns in der nächsten Folge, Leute Bis dahin und ciao